7, 8, 9, 10, 11 und 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ah, Einstein, um Himmels Willen. Ich hab gemeint, es sei ein Einbrecher. Nein, Alfred, nur ich. Ja, ich sehe es. Und was treibst dich da umeinander, dass mich mitten in der Nacht aus dem Bett jagst? Genau, was für dich gut wäre. Oh! Fitness, mein Lieber. Ui, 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 ui. Hab zwei. Oh, ja, ein herrliches Morgenetzi. Göttlich. Wenn ich nur wüsste, wo du mit all dem hingehst, Alfred. Da, versorgt. Und überhaupt, wo ist ja der Einstein? Es ist morgen wird kalt. Ja, wir können das doch nicht einfach. Oh nein, die Finger weg. Einstein! Der ist aus. Puh, macht Fitness. Also, dann Elsi, es ist Zeit für meine Runde. Unsere Frau Zuckerhut als Erste wie immer? Wie immer. Die gleiche Sörgeli. Oh, aber das wäre fast böse rausgekommen. Vielleicht hat der Einstein ja auch recht. Alfred, möglicherweise möchtest du auch einmal ein bisschen etwas tun für deine Fitness? Ich? Ich bin fit. Ich bin so fit wie der fitteste Junghengst. Tja, wenn du fit bist, Alfred, bin ich mich. Doktor Otter, kommen Sie schnell los, bitte schnell, bitte. Ja, was ist passiert, Kinder? Der Lucke. Er ja, ist und? auf einem Ast mit einem grossen Baum. Was? Der ist aber morsch. Morsch und was und Baum? Ja, wir kommen, ja. Mein Kopf! Musst keine Angst haben, Luki. Der Dr. Otter ist gleich da. Ah, wenn ich nur wüsste, wo der ist. Wir haben ihn! Er ist da! Was hat dann? Dr. Otter! Ja, ist gut. Alles grad, vergessen das Auto. Also dann. Oh, Luki, schau mal, was du hast. Ah, mir geht's gut, Doktor. Ich kann schon warten, bis es Ihnen wieder besser geht, ehrlich. Mir besser, mir geht's gut. Ich bin nur so ein bisschen außer Atem. Danke. Oh je, oh je. Ah, oh. Oh. Alfred, geht's dir gut? Oh. Ja, ist alles gut. Wo ist der Einstein? Er ist zu der Frau Zuckerhut. Und dann wir noch den Rest von der Tour, hat er gesagt. Oh, gut. Vielleicht hat der Einstein doch recht. Was? Wie meinst du das? Ja, der Kurtli und der Karli sind in so einer Panik gewesen, dass ich das Auto vergessen habe. Ich bin alles gerannt bis zur Schule. Ja, und vielleicht bin ich halt doch nicht mehr so fit wie früher. Wie auch immer, ich muss meinen Körper wieder in Schwung bringen. Alfred, du machst mir jetzt aber keine Dummheiten, gell? Nein, Liebs, im Gegenteil. Ah, das sind Golfschläger von meinem lieben alten Vater. Oh, ah ja, ah ja. Ah, so bin ich schnell wieder fit mit der... Alfred! Oh, excuse, Schatz. Und entspannen, gerade Rücken und Augen auf den Ball. Ja, hallo Alfred! Au. Alfred, was hast denn da du vor? Oh, ja, also weißt du, nur ein paar so Schläge. Ja, dann lass dich nicht stören. Mir langt's gerade noch für ein Ründeli vor dem Mittag. Ehrlich, Einstein, hast du nicht das Gefühl, du treibst es mit deinem Fitness ein bisschen zu weit? Die Schultern schön locker. Und die Augen auf den Ballen. Oh, gar nicht so schlecht, Herr Doktor. Bruder Jakob, schläfst du noch, schläfst du noch? Bin sicher, der Ball muss da noch immer sein. Na dann halt, weg ist weg. Nicht so schlimm. Ich habe noch Menge da in meinem Säckchen. Ja. Ja. Nicht schlecht. Wirklich nicht schlecht, Alfred. Es gibt einfach nichts Schönes. Ein herrlicher Sonnentag und eine schöne Tasse Tee. Was ist das gsi? Hat denk noch ein bisschen geträumt, hä? Oh, verschwunden! Meine Lieblingstasse! Einfach weg! Oh, eine Kugel, ja so! Das sind sicher wieder die Hasenkinder dran schuld. Ach! Oh nein, ja nicht. Ich glaube fast, der ist auch schon wieder für nie mehr. Wir haben ja noch genug. Odeli und Konzentration. Ich bin der Tiger. Wo geht der her, Dr. Einstein? Ist es ein Notfall? Nein, nein, kein Notfall. Nur Fitness. Mein Bein. Oh, irgendetwas ist mit dem... Oh, was ist passiert? Was ist passiert? Oh. Sicher zu viel gerannt, glaubst du? Ich glaube, ich hole geschwind den Dr. Otter. Der ist gar nicht daheim. Der spielt irgendwo Golf. Golf? Golf! Komm, wir gehen schauen. Schnell! Ja, aber das erwartet doch. Und was ist mit mir? Oh. Man kann doch nicht einfach so Bälle umeinander rühren. Frau Zuckerhut? Ja, ich will da raus. Lassen Sie mich raus. Ich finde den Ausgang nicht. Was ist denn los? Du Nonnball. Oh, die Häsli. Puh, da wären wir wieder. Ich weiß gar nicht, aber irgendwie, als ich noch jünger war, ist mir das doch nie passiert, oder doch? Ich muss jetzt erst mal absitzen. Dankeschön, Lampel. Ohne die wäre ich nicht mehr heimgekommen. Keine Ursache, Dr. Einstein. Ist selbstverständlich. Hast du schön Golf gespielt, Alfred? Nicht eigentlich. Habe alle Bälle verloren. Ist auch nicht so schlimm. Du hast jetzt viel wichtigere Sachen, die da auf dich warten. Ah, ein Patient? Also, erzähl, was ist passiert. Ist nicht von uns. Herrlich. Und überhaupt, wir spielen nicht Golf. Golf, Gumpi. Was soll das? Hä, das ist eine Golfbahn für Gerstenkorn. Dr. Otter. Oh. Ich kann nichts anderes machen, als mich ganz herzlich zu entschuldigen. Ah, Dr. Otter ist ja nicht der Rede wert. Das kann jedem mal passieren. Oh, aber nicht manchmal, hoffe ich. Also, ich verspreche euch, es passiert nie mehr. Fit bleiben ist gut und recht, aber man kann alles auch zu weit treiben. Genau, ich habe es ja immer gesagt. Tja, also, wenn ihr schon alle da sind, kommt doch rein und dann essen wir etwas Kleines. Ich verhungere. Ah, danke vielmals. Aber noch so gern, ja. Oh, das ist sehr freundlich. Also, ich sage ja eben nicht so gut. Oh, guten Morgen. Ah, oh, mein Bein. Ist das wahr? Ah.